Also, wir gehen drin. Wir heiraten, Marry, Kiss, Kill und der Sonnenbrand, der ist montiert. Der Sonnenbrand ist montiert. Wir heiraten vom Nicolas Probst. Wir starten drin ins Video. Marry, Kiss, Kill. Der Sonnenbrand ist montiert. Sympathisch. Let's go. Ich habe gar nicht von der richtigen Begrüßung, fällt mir gerade auf. Ich mach immer so, also ein bisschen cringe. Und damit ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video auf meinem YouTube-Kanal. Heute mal nicht allein, wie der Rest das schon kennt, sondern mit der Larouche. Hallo, Musst du dir jetzt selber schnell vorstellen? Ich bin Lara vom Kanal Larouche. Maschallah. Oh. Das ist genau Was? Mein Beuteschema, Digga. Mua. Ey, was soll das? What the fuck, was soll das? Genau, ihr Kanal ist auf jeden Fall unten in der Beschreibung verlinkt. Wir machen für ihren Kanal auch noch ein Video, das gleichzeitig online kommt, von dem her schaut dort unbedingt auch vorbei. Wir machen heute das Kiss Marry Kill und zwar mit Schweizer YouTuber. Und wir haben da so eine Stelle mit als Schweizer YouTuber drin. Und wir ziehen immer drei. Und nachher sagen wir, welche Person das wir würden küssen, welche heiraten und welche umbringen. Ist aber natürlich nicht ernst gemeint. Es ist auch oberflächlich so. Ja, es ist einfach mega oberflächlich und halt. Ja, es ist so ein bisschen wegen dem Aussehen und mit wem man es ein bisschen besser hat oder Kontakt Ja, hat. Es geht nicht wirklich darum, wer man jetzt effektiv will heiraten oder küssen. Und ich muss auch Bielen bewerten und sie auch Mädchen von dem her. Ja, eine riesige Erklärung für zu sagen, es ist eigentlich ein oberflächliches Format. Ey, das wissen wir alle. Scheiß drauf, einfach rein da. Will ich anfangen? Du kannst jetzt anfangen. Okay, also. Wir haben hier den Joshua, spielt, den Lionel und zwei am Morgen. Kennst du aber persönlich von denen? Ja, so halb, den Joshua, also ich habe noch nie gesehen, aber ich habe mit ihm geredet. Ja. Du? Ja, ich habe auch mit dem Joshua mal kurz ein bisschen geschrieben. Ich nehme das nicht persönlich und alles. Oha. Ja. Darum, ich Geschrieben. glaube, ich weiß, was ich machen will. Weißt du das auch schon? Ich habe geschrieben. Der Joshua spielt, zwei am Morgen und der Lionel. Ganz klare Sache. Ich würde den Lionel ganz klar heiraten. Mit ihm hätte ich eine schöne Zukunft, wenn er Anwalt ist und ich auf entspannt einfach mache nicht zurücklehnen, ein bisschen YouTube-Videos. Der Lionel heiratet, zwei am Morgen. Zwei am Morgen geben wir ein Küsschen und der Joshua seit dem Mac Babe Song geht nicht mehr. Nee, natürlich Spaß. Sie war halt mega lustig gewesen und Lionel küssen und den Joshua umbringen. Ich würde es genau gleich machen. Ah. So, dann bin ich jetzt dran. Wir haben zuerst der Variaschi. Wo wir nicht wissen, wie der Wir wissen aussieht, beide aber nicht, wie er aussieht, egal. aber wir haben jetzt mal gleich genommen. Dann die Mara und der Maelo. Oh mein Gott, ja, aber was soll ich jetzt? Was soll ich jetzt machen? Ja, aber hey, eben, ich töte mir, der Variaschi ist halt einer, ja, was soll, der Variaschi ist einer für zu heiraten und mal küssen. Jetzt schreibt er auch mit Chat Free Vanessa, ja, ich weiß es, ja, hey. Ich glaube, ich würde Maelo heiraten, Ich finde es gut. Weil er mega sympathisch ist. Dann würde ich die Mara Ich bin's, Tim. Oder nee, ich bin's, Maelo, der mega sympathische. Küssen. Keine Ahnung, sie ist auch mega sympathisch. Und den Variaschi würde ich leider umbringen, weil ich habe keine Ahnung, wie er aussieht und wie alt er ist. Und ich weiß nicht, er ist komplett anonym für mich. Darum, Ja, gehört, der Variaschi ist eigentlich ein Rentner. Also von dem her gar kein Problem. Sorry. Ja, ist recht schwierig. Aber Also, er ist mega lieb eigentlich, so im Discord und so. Aber ich kenne ihn halt nicht. Boah, ist schon schwierig. Ich kenne eigentlich alle drei persönlich. Und Weißt du, wie er aussieht? Nein, aber ich weiß auch nicht, wie er aussieht. Ich weiß nicht, wie alt er ist. Aber ich habe das Gefühl, der Maelo würde ich heiraten. Die Mara kenne ich halt auch persönlich und ich habe es auch so gesehen und so. Von dem her weiß ich nicht, aber mit dem Mari habe ich viel mehr Kontakt. Ah, ja. Wegen dem weiss ich nicht, wer jetzt soll küssen und wer umbringen. Das ist ein bisschen fies. Ich küsse einfach beide. Ja, ich küsse einfach beide. Das kann ich nicht sagen. Okay, machen wir weiter. Das geht nicht, das geht einfach nicht, Nicola. Also erstens hast du Sonnenbrand in dem Video und zweitens, die Challenge geht dir am Arsch vorbei oder was? Also nein. Mit dem Can, mit dem Silvan Kuster und mit dem Timmy Time. Oh. Der Can, ganz klare Sache. 100% klare Sache. Der Can heiraten, da rein. Der Herz ist der Can bei mir sowieso. Und bei den anderen zwei, ey, ganz ehrlich, keine Ahnung, was sie so machen. Ich sage es mal so, ich glaube, ich habe ein bisschen mehr zu tun gehabt, mit beiden genau gleich viel zu tun gehabt, gefühlt. Komm, wir machen einfach 50-50, ich sage, ja, komm, sagen wir, der Silly HD, der Silvan Kuster töten, er macht zu wenig. Der Silly HD töten, der Silvan Kuster töten, er ist zu wenig. Der Silvan Kuster töten, er bringt mir zu wenig in seine Videos. Und der Timmy Time. Kuss. Ja. Das ist auch nicht einfach. Weißt du schon? Schwierig. Aber ich würde sagen, ich habe das Gefühl, ich würde den Silvan heiraten, weil ich ihn halt irgendwie auch so seit 2, 3 Jahren persönlich kenne. Oha, Okay, schön. Dann halt Timmy Time küssen, weil ich mit ihm auch Kontakt habe, und der Can ist zwar mega sympathisch, aber mit ihm habe ich eigentlich absolut nichts zu tun, was der umbringt. Ich würde den Silvan Kuster umbringen, weil ich nichts mit ihm zu tun habe. Irgendwie. Zwar mit dem Can habe ich auch nichts zu tun, RIP. Aber ja, keine Ahnung. Ich habe Der Can sieht einfach besser aus. Der Can ist einfach ein sympathisch. Ja, moin, vorher mache ich nur Ansprache über Scheiß aufs Aussehen. Ist alles nur Witzbasis, Jungs. Das wisst ihr, oder? Zum Beispiel damals eher im Can seine Videos geschaut und so, als im Silvan seine. Darum würde ich den Can dann küssen und den Timmy Time würde ich heiraten. Auf Ehre. Die Nilay, dann die Jasmin und jetzt. Meine Jasmin, also. Ja, für alle meine Zuschauer, die es nicht kennen, das Kennen ein ich auch Kollege nicht. von Larusch, der macht eigentlich so wie die Mara bei Nati. Jetzt die Jasmin so wie. Ja, Meine meine Kollegin. Kollegin. Und dann noch der Adi. Oh, Also ja, aber. Okay, der Marc, der Adi, also der Marc, also die Jasmin, kenne ich nicht, raus. Töten leider. Der Marc, mit dem habe ich 2 Wochen Reise gemacht durch ganz Europa. Mit dem Marc habe ich als erstes Kontakt gehabt. Marc heiraten, mit dem Adi gehe ich hier auf die Casting Couch. These are my plans. Also ich würde Nilay umbringen, weil ich gar nichts mit ihm eigentlich zu tun habe. Dann würde ich die Jasmin küssen, weil ich weiß genau, wenn ich sie würde heiraten und wir würden zusammen wohnen, nein, passt nicht. Sie ist meine beste Kollegin, aber ja, ich würde sie küssen. Boah. Ich habe das Gefühl, ich würde der Nilay küssen, dann der Adi heiraten. Weil ich halt mit ihnen beiden noch eher Kontakt habe als mit der Jasmin und von dem her würde ich halt die Jasmin umbringen, weil ja, Die Jasmin. Sie ist einfach in dem Video. Sie weiß auch nicht, wieso was in dem Video gelandet ist. Weil ich halt mit der Jasmin eigentlich am wenigsten zu tun habe. Und mit dem Adi noch mehr als mit dem Nilay. Aber ja. Wir haben jetzt hier den Olli Nelson, Mashallah. Dann haben wir den Sayan und wir haben den Flavio Stucki. Oh. Also, Sayan kenne ich gefühlt am besten. Ganz ein sympathisches Kerlchen, der Sayan heiraten. Weil ich den Flavio am zweitbesten kenne, den Flavio küssen und sorry, ganz, ganz grosses Sorry an Olli Nelson, aber der Olli. Olli heiraten, der Stucki küssen und Sayan umbringen. Weil zum Olli habe ich noch recht viel zu tun und er ist schon mega sympathisch und der Stucki ist schon ein mega lustiger Dude. Ich muss genau gleich machen. Ich würde Olli heiraten, weil ich mit ihm noch am meisten, also am ehesten zu tun habe von allen. Dann der Stucki ist einfach sympathisch und mit dem Sayan habe ich eigentlich gar nichts zu tun. Okay, mit dem Stucki auch nicht viel, aber ja. Ich bin der Hipster Gnock, der Elia und der Elia. Nati Style. Nein, das Oh, das ist aber, glaube ich, also das ist ja wahrscheinlich auch einfacher für mich. Und zwar muss ich da die Hipster Knocks töten. Leider. Der Elia, den müssen wir heiraten, den müssen wir einfach heiraten. Mit dem Elia, ich mache einen Podcast mit ihm. Ich könnte mit ihm zusammenleben, das ganze Leben lang. Und Nati, ein Kuss. Ja, voilà. Free Vanessa, ja, komm, ja. So schwierig. Ja. Oh mein Oh. Gott, das ist so schwierig. Ja, ich weiß es, glaube Oh nein, ich würde niemand von denen umbringen. ich. Ja, ich würde eigentlich auch niemanden von denen umbringen, aber Holy, okay, fangen wir an. Scheiße, nein! Ah, ich muss schnell von diesen zwei überlegen. Ich würde auch die Nati Style heiraten, weil ich mit ihr am längsten Kontakt haben. Und dann den Elia küssen, weil er schon mega sympathisch und mit ihm habe ich eigentlich auch vielleicht etwas zu tun. Also ja, mit ihm habe ich auch privat vielleicht etwas zu tun. Und dann Epsilon ist mega sympathisch, auch ihn habe ich auch mehr oder weniger angefangen mit YouTube, aber der wird jetzt auch gleich umbringen, weil ja, ich habe mit ihnen eigentlich gar nichts zu tun. Oh mein Gott, ich weiß es gar nicht. Ich glaube, Wie lange kann man haben, für das auszusuchen? Das ist doch egal. Ich mache es einfach so. Ich heirate den Elia, weil er einfach absolut sympathisch ist. Und nein, ich heirate einfach alle. Nein, Nati küsse ich. Und Hipster küsse ich jetzt einfach auch, weil du hast vorher auch niemanden umgebracht. Mega hart, ich kann niemanden von denen umbringen. Ja, okay, ja, ich kann denken, auch nicht mehr. Aber jetzt eigentlich schon gemacht. Sie diskutieren so, als ob sie die Personen wirklich würde umbringen. Scheiß doch drauf. Mega hart, ja. Dann würde ich sagen, ist es schon wieder gewesen mit dem heutigen Video. Schaut unbedingt auch bei Larus vorbei. Link ist unten in der Videobeschreibung. Und gebt wie immer irgendeinen Kommentar. Tut mich abonnieren, tut auch Larus abonnieren. Schaut auf Instagram vorbei. Lasst ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss! Tschüss! Glocke aktivieren! Ah ja, Glocke aktivieren, stimmt. And you better believe it. Just take a bite and see that it's gonna be too much to swallow. Das Beste am Nicolas Videos sind ganz ehrlich einfach das Outro. Das ist ein geiler Song. Aber geiles Video. Geiles Video. Wir heiraten. Geiles Video. Nicola, cooles Video. Like ist da auf jeden Fall. One is the loneliest number that you'll ever.